Hey du, stell dir vor, du wachst auf und alle Tiere sind weg. Keine Hunde, die bellen, keine Katzen, die schnurren. Was dann? Chaos im Ökosystem. Keine Bestäubung mehr, Obst und Gemüse sagen Tschüss. Klingt wie ein schlechter Sci-Fi-Film, aber keine Sorge, es ist nur ein Gedankenspiel. Willst du mehr darüber erfahren, wie wichtig Tiere für unseren Planeten sind? Checkt das Video auf YouTube. Ich freue mich auf euch. Bis gleich.